Hallo zusammen, herzlich willkommen zu einer neuen Folge. Pünktlich am 10 Uhr am Morgen am Sonntag mit den üblichen Verdächtigen. Mario Kart spielen wir zusammen mit dem Grisha Yeti, mit dem Jürg. Servus, moin. Guten Morgen miteinander. Natürlich mit dabei ist auch noch der Nilay aka Markus. Moin. Moin. Und noch der Sandronic, der Elias war natürlich noch rum. Sandronic, Sali. Salut zusammen. Und in dem Sinne würde ich sagen, ich rede nicht so lange wie der Jürg um den heißen Brei. Wir starten einfach in die Runde drin. Let's go. Erstes Rennen, wir spielen auf der grossen Drachenmauer, eine sympathische Map da, wo der Drache uns schon entgegenlächelt. Diesmal muss der erste Platz mal herkommen. Let's go. Ja, letzte Runde beim Jürg ist nicht so gut gelaufen, muss ich sagen, aber Ja, aber am Schluss hast du doch Glück gehabt. Ja, am Schluss habe ich Glück gehabt. Ja, am Schluss habe ich Glück Also das ist gehabt. ganz frech gewesen am Schluss. Ey, was frech, ja. Aber jetzt, ich habe mich geändert, ich bin einfach ein ruhiger Fahrer jetzt, ein ruhiger Zeitgenoss bin jetzt. Ja, dann wirst du einfach nicht erst, halt, wenn du ruhig fährst. Ja, aber schon. Nein, wieso musst du jetzt den Scheiß auf mich werfen? Was, Ja, ja, ich gemacht? Nein, nicht du. Hey, Elende Hure. Das ist nicht schlecht gewesen, muss ich sagen. Das ist nicht schlecht Jetzt geh ich noch runter. gewesen. Ey, die grosse Drachenmauer. In was bist du gefahren? In die Bombe oder in die Panzer? In Panzer. Und der Sandronic Ah. ist eine Bombe ein. Nice, Alter. Ja, ist aber ein jetzt bin ich weit hinterst zum Kotzen schon wieder. Du müsstest mich gesehen haben, wie weit ich hinten bin. Du Ja, siehst aber mich nicht einmal ich bin mehr schon weit Strecke. hinter und du, die haben noch gar nicht mehr gesehen auf dem Map. Oh, Ja, nein, Blitze. Ja, ich bin Mann. schnell auf Timbuktu kehren, könnte man meinen, hey, so weit hinten wie ich jetzt gerade Oder bin. einfach auf Kur. Ja, genau. Boah, gerade hure Drecksbananen ausgewichen. Hey. Nee, fick dich. Wieso eine Pflanze? Gib mir doch einen der hure scheiß Drecksrakete, damit ich ein bisschen durchkomme. Wichser. Wieso? Sendo, hey. Hey, Mann, ich wollte doch erst kommen, der kommt immer gefickt von dir. Von mir? Das ist doch, stimmt gar nicht. Hey, das gibt's doch nicht da. Du bist zurück, Sechster. Hey, was Ah, macht das schmeckt. Spiel mit mir? Was macht das mit mir, hey? So, erster Platz schmeckt süß. Nein, Nein, dann fahre ich meine eigene Banane. Nein! Nein! Jedes Mal! Jetzt habe ich plötzlich ich hätte noch fucking Pilz gehabt! Und nachher werde ich noch überholt von dieser scheiß Drecksrakete von der verfluchten Elender! Und der Jürg war bei dem. Bei dir ist, aber sonst ist alles gut, oder? Ey, aber jetzt müsst ihr chillen mit Gut, wäre jetzt ein Cremeschnitt, ehrlich gesagt. Hey. Weißt du, in der letzten Runde wird wieder überholt. Das ist so frech einfach. Weil ich einfach nur mit Items bombardiert werde. Oh mein Gott! Was machst du jetzt mit diesen Grünen so frech? Oh mein Gott, du bist ja hure noch hinter mir! Jetzt fressen wir wahrscheinlich deine Rolle. Hey! Und genau zu dem Zeitpunkt hat sich meine Aufnahme gedacht: Scheiß drauf, ich nehme nicht mehr weiter auf. Wahrscheinlich habe ich zu fest auf den Tisch gehauen und die Aufnahme hat abgebrochen. Aber dann sind wir in die nächste Runde ein und was dort passiert ist, das seht ihr jetzt. Es ist auch nicht alles 100% gelaufen. Hure sich nochmal. Wir kommen zum ersten Rennen auf der staubtrockenen Strecke und ja, also meine Laune ist auch wirklich staubtrocken am Arsch, weil ich habe gerade schon eine Runde aufgenommen, die war hure gut gewesen, hure geil gewesen und jetzt hat es nur das Schissprogramm hat nur 4 Ja, Minuten kannst du sagen, aufgenommen. weil ich gewonnen habe und du hast gewettet, gehabt, dass du mir wieder Subs schenkst und hättest mir nicht schenken. Darum würde ich schon ja jetzt so hier hocken, oder? Darum würde ich schon jetzt. Maelo, Ja? soll ich noch etwas sagen? Nee. No front. Aber die Vanessa, die ist doch auch ein Stopp. Ja, dachte, wenn kommt da mal so ein Joke? Ich dachte, wie lange geht das hier? Du hast schon seit 20 Sekunden hast schon gelacht. Ja, ich habe darauf gewartet, bis ich endlich den Joke bringe, weil die noch am Schnurren waren, Mann. Ah, Digga, also nein, der muss. Ja, nein, der hat, ja, also wirklich jeder schon. Wenigstens hat er noch das Geschenk bekommen. So ein elender Dreck. Hey. Ich werde wieder Komm, Snipe, durchgereicht. gönn. Ja, schlecht, Milo. Hey! Sag ich schlecht. Jawohl. Nein! Sally Sender, was geht? Er fährt einfach an mir vorbei! Ja, sonst nicht weh! Wieso bin ich denn so langsam? Wieso macht er keinen Tricksprung? Der Drecksprung. Ja, was ist denn? Was sagst du denn? Ich weiß nicht, Tricksprung ist schon richtig. Nein! Eben. Ein Drecksprung. Aber ich bin froh, bekomme ich auf dem vierten Platz drei Bananen. Wirklich. Nur eine Banane, gell? Wow, und nochmal Oh, wissen, ich wie fahr alle ins auf mich Sand. abgehen. Hey, Sender! Du Siech, wieso fahrst du meine Bombe rein? Wieso schießt du eine Bombe, wenn ich einen Zentimeter hinter dir bin? Ich hab sie nicht geschossen, du bist einfach in meine drin. Aha! Ich hab Ja. nicht gesehen, wie wir Nein, wieder scheiß Farbklecks, Kacke. Bias, Alter. Nein, jetzt kommt noch Donation für nichts. Friss. Nein! Mo! Doch. Mann! Jetzt bin ich auf 4! Nein! Ich Au! hasse das. Nein. Nein, Nilay! Ich schmecke. Okay, das war Okay. okay. Oh, jetzt räumen wir zwei von hinten auf. Verdammt nochmal. Oh, dann fahre ich wieder in den Sand raus. Ja, Nee, ja, Mann. und scheiß Ja, Banane. ja, die rote ist eh von mir schon der gewesen. Zum Kotzen! Komm. Komm, gib mir irgendetwas Schlaues. Oh mein Gott! Ah, und sie räumt mich natürlich mal ab, die Sau. Ja. Ja, dann kommt natürlich ein blauer. Klar. Nein, jetzt hat er auch den scheiß Boomerang, hey. Jürg! Ich hab genau gewusst, hey, dass du mir musst. Allein einmal, hey, gib mir jetzt eine Rakete, gib mir etwas Gutes. Hey, wenn Also, dass jetzt. Also, ich bin jetzt auf dem ersten Platz. Wenn jetzt noch irgendein Item kommt, dann hasse ich euch alle. Ey, Mann! Ja. Ich könnte kotzen! Jawohl. Jawohl! Jawohl, wenigstens noch der Jürg! Wenigstens noch der Ich bin Jürg! euch wieder mal Elo, aber nein! Also, wir kommen zum zweiten Rennen, zum Sandronics Lieblingsmap, zum Koopas Grossstadtfieber. Ich hoffe, du kommst letzte sein. Oh, was? Das Wetter ist auch schon am Brüllen, die Wolken. Langt das an, weil es genau weiss, es ist ein Scheiß. Okay, ich komme da niemand. Ja, nein. Ja. Unglaublich, ey. Weißt du, ich denke, ich bin lustig, aber nein! Ich sage jetzt einfach nie mehr etwas über Grisha. Irgendetwas. Nein! Ah! Dann nimmt er mir noch das Geschenk Drecksmal. Was? Hey, aber heute Heute ist hast der du es- Wurm drin. heute ist wirklich der Wurm drin. Ja, ich bin heute auch von der Hängematte heute ist wirklich der Wurm drin. Ja, genau. Dann, Bist du runtergedroppt? Du bist von der Ich Hängematte auch. Kit. Wie kann man von der Hängematte kriegen, Sandronic? Das ist komplett an der Halterung abgerissen. Was? Gerade so? Hey, das geht's doch Nein, nicht. Sandronic, bitte nicht der Rote. Komm. Ah, der ist an mir vorbeigeflogen. Ja, da hat man die Cheats gesehen. Da hat man die Cheats von Maelo gesehen, Alter. Ja. Ja, dann fahre ich in die Banane rein. Komm, leck mir doch am Arsch. Ich fahre wieder in eine Wand rein, wo man gar nicht reinfahren könnte, wenn man richtig fährt. Ich kann nichts sagen. Ich kann nichts sagen. Hey, Mann, Mann, Mann. Ja, klar hätte er nicht. Es ist doch nicht zum Glauben. Wieso müssen wieder alle Raketen haben? Alle. Also, ich habe noch keine gehabt. Ja, einfach alle hinter mir. Ich werde wieder durchgereicht. Hey. Ja, du bist mit dem Bots am Reden eigentlich. Ja, Wir müssen nicht komplett. antworten, wir müssen nicht antworten. Hey, das glaubst du einfach nicht. Ich werde da von denen die ganze Zeit überholt. Ja, komm, Sandro. Sandronic. Komm nochmal, komm, gang vor, schieß du Maelo, ey. Nee, hey, hallo. Hey! Hey, blöd. Das geht's doch nicht. Da. Milo, wie weit vorne bist du? Ey, nein. Nein! Oh mein Gott. Was ist passiert? Was ist passiert? Beschissen. Ich einfach Ja, ja, einen Stern gefahren, dann fahr ich einfach- gefahren. Fahr einfach in die Wände rein, wie Oh, ich weiss nicht schön. was. Schön. Das ist eine Strecke, die bringt's für mich nicht, die hohen Pilze. Ich gehe mit denen nur runter. Die Hure Pilz. So, jetzt Maelo. Wirklich. Jawohl! Erster Platz! Man kennt ihn! Boom! Jürg, das nächste Mal musst du gar nicht bei Discord kommen, du kannst dich mit den Bots unterhalten, kein Problem. Nein. Wir kommen zum dritten Rennen auf der Goo Lagoon. Ja, SpongeBob ist da. Erster Platz vorher, zweiter Platz. Jetzt nochmal erster Platz, so kann ich wieder sagen. Perfekt. Let's go. Scheiße. Fehlstart. Überhole ich dich doch gerade am Anfang. Ja, beide gerade vor mir. Ja, perfekt. So könnten wir jetzt das Rennen beenden. Das ist so, wäre doch nicht. Nein. Ich bin immer Oh, noch bei den Banane! Bots. Friss sie! Oh, Scheiße. Ja, sollen für Schmitz, was hingeschossen. Perfekt. Ja, nice. Rein, Boden Oh fuck, ich kann die Strecke nicht merken, Gott. Ja. Delfin-Map, beste Map. Delfin Lagune. Das ist eben Hey, wie weit mal eine vorne andere sind ihr als schon wieder? du hast. Ja, soll ich dir jetzt Koordinaten dafür geben, oder? Koordinaten durchgeben? Ja. Hey, das gibt's einfach nicht. Nein, und dann bekomme ich dir. Ich gucke in den Rückspiegel in der Kurve drin, wie blöd kann man sein? Ja, wirklich sehr, sehr blöd. Ich Rückspiel. Ja, aber komm, Aber leck mir mit doch ist am etwas Arsch! Blaues Das ist dabei. doch nicht möglich. Mach ihn einfach bremsen, oder? Das sehe ich. Nein, ich habe eingeschossen mit der Rot. Ah, wieso Ja, kommt ich auf einmal noch der Jürg von irgendwo? Oh, ne, Aber hätte ich da gewusst. Aber man muss keine Angst, ich fahre wieder so langsam. Ja, da habe ich wirklich keine Angst. Eben. Nein, nein, oder die Bombe, genau! Oh mein Gott! Das geht's einfach nicht. Es geht einfach nicht, hey. Oh, das ist zum Kotzen, hey. Pech, wo ich habe, hey, das glaubst du nicht. Mama. Das glaubt einen alleine nicht. So. So. Jetzt gib mir etwas Gutes. Ja, genau, kriege ich so einen Scheissdreck. Ja, Sandro, ich hab's schon lange gesehen von weitem. Das ist einfach wirklich nicht gut. Und jetzt kommt noch ein Bot mit dem Roten. Oh, es läuft wirklich nicht gut heute. Die Aufnahme läuft wenigstens noch. Ah. Ich bin auf dem sechsten Platz. Kann sich das einer vorstellen? Und ich komme mit der Tür gerecht, das ist... Ah, das ist noch nicht die letzte Runde. Okay, ist gut, alles gut. Nein, wäre so schön Hey, gewesen, weil dann wäre ich shit, Zweite geworden. Ohne Witz, dir mit deiner Scheiß Jetzt kommt noch Blau! Nein, der nimmt mich auch noch mit, der Drecksblau! Der dritte. Jürg, komm, jetzt verschiebt dich mal Da kommt eine Bombe! auf die Seite mit euch, komm. Jetzt bin ich sechst! Ich bin sechst! Ich bin Fünfte. Ich bin Zweite. Das Sandronic ist viel Ich zu bin erst niedlich. gewesen. Verbindung wurde unterbrochen. Bitte versuchen Sie später. Nein. Nein, Fehler bei der Datenübertragung. Nein. Das Spiel will uns wirklich komplett ficken. Das Spiel will uns einfach ficken. Hey. Okay, ja, scheiß So drauf. ein Wir machen Dreck. nicht mehr weiter. Nein. Mario Kart hat uns völlig hops genommen. Darum, Absolut. zwei Rennen. Das muss länger, meine Damen und Herren. Davor haben wir schon das ganze Rennen Grand Prix aufgenommen. Und jetzt so. Scheiß drauf, nächste Woche nochmal in alter Frische. Vielleicht mal ein bisschen mit besserer Laune. Jungs, hätte noch etwas zu sagen? Ja, Verdammt scheiß Game. Elender Hure, verflucht. Ich war mal erst gewesen und dann kommt die scheiß Cheat an mir und das Internet abwürgen, dass ich nicht gewinne. Ich sehe es, es war gewollt gewesen. Ja, da habe ich gar nichts mehr dazu zu sagen. Abonniert mich. Ja, klar! Ja, abonniert mal den Kanal hier und gebt mir ein Like. Kuss, Kuss, ciao, ciao.